Et vous avez dévoilé cette chose extraordinaire à Strasbourg à la télévision. Bonjour zusammen. Seit dem Jahrhundert ist Straßburger Viertel vom Wagen der Unterhaltung gewidmet. Unter anderem durch seine Foire Européenne, aber noch durch viel mehr. Durch zur Zeit ist das Viertel grundsätzlich im Umbau und es ist jetzt gerade noch der Moment, ein bisschen zurückzuschauen, was hier alles passiert ist. Auf dieser Insel zwischen Aar und Ile gibt es am Anfang des 20. Jahrhunderts einen Velodrom. Und Straßburger kommen auch hier baden. Aber dann wird alles evoluieren. Man muss verstehen, dass bis in den 20er Jahren Straßburg keinen Ausstellungsplatz hat. Also, wenn man in Straßburg eine große Ausstellung macht, müsste man hier Platz finden, nicht so weit von der Stadt, dass man mit dem Tram ankommt. Auf dem Wagen ist die Cité ungemach geplant, Familie Hiesle mit Gärtchen. Aber auf einem Teil von dem zukünftigen Gelände wurde 1923 eine Ausstellung über die Hygiene installiert. Und das Jahr darauf sind die Holzgebäude für eine Kolonialausstellung relogiert. Die Elsasser, wie jetzt künftig seit 6 Jahren wieder Französisch sind, müssen jetzt dieses große französische Imperium entdecken. Also bringt man in Straßburg sogar Leute aus Afrika, man hat ein ganzes afrikanisches Dorf hergerichtet, man bringt Handwerker für Tunesien, von Marokko, von der Algerie, um den Leuten zu sagen, wie es hier aussieht. Die Organisatoren sind hier ein bisschen geniert, denn sie stellen fest, dass letztendlich die Afrikaner besser Französisch reden als die Elsasser willkommen. Ab 1926 findet eine jährliche Foire-Exposition statt, für den Handel und Industrie in Schwung zu bringen. Betonhallen ersetzen die Holzgebäude und der zweite Teil der Cité Ungemach wird nie gebaut. Das Théâtre Le Maillon bietet zur Zeit eine Ausstellung über die ganze Wagengeschichte an. Der Wagen, der 1936 ein Meeting vom Parti Communiste empfängt. Thorez vient faire un discours et son discours est clair, hein, il est contre Hitler quoi, et notamment il lit des passages de Mein Kampf ici. L'ennemi il est allemand et l'Allemagne veut nous envahir. Doch nach 1940 weht ein anderer Wind. Von 1941 bis 1944 organisieren die Nazis hier 4 Ausstellungen im Dritten Reich zur Ehre. À l'endroit même où il y a le logo du Maillon, il y avait un énorme aigle allemand. Donc c'est voilà, c'est une grosse mise en scène et ils vont faire ça plutôt bien. Il y a un public assez conséquent. On est de l'ordre je crois, de 500 000 visiteurs pour la première, hein, si je ne me trompe pas. Neuer Umschwung 1947 im Gedenken an verstorbene Resistants hält der Parti Communiste hier seinen 11. nationalen Kongress. Il faut imaginer le décor ici, tout est en rouge, il y a des grands portraits de partout. On peut dire que c'est un peu stalinien, quoi, en tout cas à la sauce française, mais c'est stalinien. La foire européenne qui a ouvert ses portes ce matin est certainement l'événement économique le plus important de la région alsacienne. Ab den Jahren 50 mit der deutsch-französischen Versöhnung bekommt jährlich Foire-Exposition ihre europäische Dimension. Nebenbei empfängt der Wagen regelmäßig alle möglichen Veranstaltungen. Hier wären die Karnevalweihe gebaut. Ab den Jahren 60 kommen die Straßburger für Schlittschuhlaufen. Und 1970 hat sogar der Johnny hier gesungen. (1999) lässt sich das Theater vom Maillon hier nieder mit allerhand modernen, unkonventionellen Stücken. Heute kennt der Wagen wieder ein grundsätzlicher Wandel. Am Platz vom Ausstellungsgelände wächst ein europäisches Geschäftsviertel, die Foire Européenne zieht und der Maillon kommt bald in ein neues Gebiet, gerade vis-à-vis. Le Maillon, c'est le théâtre de Strasbourg, scène européenne, dans un quartier à côté du Parlement européen. Donc c'est très important que l'âme culturelle du quartier, qui rayonne bien au-delà, soit conservée, soit préservée. Je crois que c'était très important pour tout le monde. Wichtig, dass der Wagen die Zehe von jedem Zeitgeist bleibt.